Liebe Leute, hier ist wieder euer Tommy von Weigels Wilde Welt. Herzlich willkommen im deutschen Sommer. Ich befinde mich gerade im wunderschönen Tal des Friedens und habe mir bei nicht mal 15 Grad ein Feuer angezündet. Und dabei habe ich auch noch gekocht. Und zwar die beste Zwiebelsuppe der Welt. Und ihr seid dabei. Viel Spaß. Willkommen in meiner wilden Welt. Das ist Hublotti. Das ist neue Erde. Der ist mir gerade im Kopf geflogen. Das Sommergoldhähnchen. Großartig. Es begab sich aber am 13. Juli. Es war ein üblicher Sommertag, knapp 15 Grad, Nieselregen und etwas Wind. Wie so oft zog es mich auch an diesem Tag in das schöne Tal des Friedens. An meiner wunderschönen Waldhütte komme ich zur Ruhe und ziehe mich dort des Öfteren zurück. Mir war kalt, ich hatte Lust auf ein Feuer und hatte Hunger. Also los! Ihr Lieben, keine 15 Grad, Wind und Nieselregen. Das Holz ist gehackt und wir machen uns jetzt erstmal ein schönes Feuer an. Es dauerte nicht lange und das Feuer brannte. Das Holz auf dem Feuer noch ein bisschen drapieren und dann ging es auch schon los. Ich hatte Hunger und hatte Lust auf Zwiebelsuppe. Das Beste bei diesen Temperaturen. Freunde, das Feuer brennt im Hintergrund und wir beginnen mit dem eigentlichen Kochen jetzt, ja? Und zwar nehmen wir erstmal die Hauptzutat von unserer leckeren Zwiebelsuppe und zwar Gemüsezwiebeln. Die schälen wir jetzt und schneiden sie quasi, ja, in Scheiben. Ihr seid dabei. Herrlich. Mit viel Liebe und Bedacht habe ich die Schale abgemacht. Die Zwiebel einmal in der Mitte halbieren, um sie besser händeln zu können. Und dann den Freund fröhlich runterschneiden. Fürs Auge schön drapieren und fertig. Das war Schritt 1. Ihr Lieben, es macht mir jetzt schon Spaß. Ich sag euch, wie es ist. Wir kommen zum nächsten Schritt. Diesen Topf nehmen wir jetzt. Ist ein Geschenk von einem Abonnenten von mir. Herzlichen Dank an dieser Stelle. Da tun wir jetzt eine Flocke Butter rein. So was hier ist irgendwie so eine Art Butter oder so, keine Ahnung. Jedenfalls habe ich jetzt hier so was. Und da kommt jetzt erstmal eine ordentliche Flocke Butter rein. Sieht man das? Jawohl. Und das Schöne ist, mit diesem Henkel hier kann ich den Freund jetzt so ins Feuer stellen. Großartig. Das Feuer habe ich vorher etwas ausgebreitet, um den Topf besser draufstellen zu können. Und wir geben direkt unsere geschnittenen Zwiebeln hinzu. Jetzt, Freunde, kommt da noch ein bisschen Zucker rein. Wir wollen die Zwiebeln quasi ankaramellisieren. Auf geht die wilde Fahrt. Wuhu! Mega. Ein bisschen schwenken und rühren nicht vergessen, damit unser Freund nicht anbrennt.
Freunde, ich will euch sagen, ich bin hier jetzt ganz schön am Rotieren gerade, weil das geht hier jetzt alles ganz schnell und ich muss die Kamera umstellen und so. Aber es macht irrsinnig Spaß. Die Zwiebeln, die braten jetzt hier schön, karamellisieren mit ein bisschen Zucker und auch durch die eigene Süße natürlich. Und das wird gleich fröhlich abgelöscht. Und da seid ihr natürlich auch mit dabei. Okay, ihr Lieben, nächster Schritt. Es duftet schon wunderbar nach Zwiebeln, nach karamellisierten Zwiebeln. Und jetzt tun wir da einfach erstmal einen Schluck Wasser drauf. Und einen Tropfen Weißwein. Ich trinke keinen Alkohol, aber auch an Kinder oder so. Der Alkohol, der verfliegt. Ja? Wir tun das für die Aromatik, ein bisschen Weißwein mit rein. Und jetzt lassen wir das Ganze aufkochen. Unser Süppchen kocht schon ganz gut und es ist Zeit, noch ein paar Gewürze hinzuzugeben. Gemüsebrühe, Kräutersalz, Pfeffer, Kümmel und Muskatnuss. Nur ein bisschen. Und jetzt wieder umrühren. Während das Ganze fröhlich vor sich hinköchelt, bleibt sogar Zeit, auch die Vögel zu füttern. Und zwar an meiner Ganzjahresfutterstelle. Ja, auch im Sommer. Und ich konnte Tierspuren entdecken. Freunde, neben dieser ganzen wunderbaren Kulinarik wollen wir, Zaunkönig singt, aber natürlich auch die Natur nicht vergessen. Schaut mal hier. Dieser Fichtenzapfen, der wurde bearbeitet von einem Tier. Und zwar vom Eichhörnchen. Das läuft hier die ganze Zeit rum. Und also in der letzten Zeit ist das ganz viel hier zu beobachten. Und ja, findet hier Fressbares. Ihr Lieben, zurück zur Suppe. Das Schöne ist, es kann nicht viel passieren. Da brennt nichts an, da ist genug Flüssigkeit drin. Der Alkohol vom Wein verfliegt, was bleibt, ist die Aromatik. Und ja, sieht auf jeden Fall schon großartig aus. Nicht mehr lange und dann wird der Freund umgefüllt. Ihr seht das dann. Schon mal eine kleine Geschmacksprobe, ob genug Gewürze drin sind. Zum Wohle. Nächster besinnlicher Schritt, liebe Freunde. Die Zwiebelsuppe, die ist jetzt quasi erstmal fürs Erste fertig, wird jetzt umgefüllt und zwar in eine feuerfeste Schale von Oma. Das machen wir jetzt und hoffen, dass nichts schief geht, beziehungsweise nichts daneben geht. Ey, das ist von der Menge. Ich fasse es nicht. Genau für mich. Es reicht genau für mich. Eine Portion, wie ich das wollte. Freunde, wunderbar. So. Und das kann jetzt auch erstmal kalt werden. Das ist überhaupt gar kein Problem. Wir machen weiter. Ja, kann sich doch sehen lassen, finde ich. Nächster Schritt. Coole Kameraperspektive übrigens. Wir schneiden von einem handelsüblichen Brötchen 2 Scheiben ab. Los geht's. Schöne Scheibe 2. Der Rest wird so gegessen. Als nächstes setzen wir eine Pfanne in die Glut. Da rein wieder mal eine Flocke Butter. Und dann unser frisch aufgeschnittenes Brötchen. Bitte warten. Für den nächsten Arbeitsschritt brauchen wir wieder mehr Feuer, also Holz machen. Hihi, meine kleine Outdoor-Küche.
Also Freunde, jetzt geht's ans Drapieren quasi, also ans Zusammenstellen der einzelnen Komponenten. Wir haben hier unsere eigentliche Zwiebelsuppe und hier haben wir unsere schön in Butter angerösteten Brötchenscheiben. Und die, haltet euch fest, legen wir jetzt hier drauf. Passt das? Und jetzt, haltet euch immer noch fest, Paprikapulver, edelsüß. Viel hilft viel. Jawohl. Und dann freie Bahn mit Parmesan. Schöner Parmesan. Auch da die Devise, viel hilft viel, grundsätzlich. Sowieso bei Käse kann man da nichts verkehrt machen. So. Man könnte meinen, das Baby sei geboren, aber nein, ist es noch nicht. Es ist noch nicht fertig. Was kommt jetzt? Dreibein geholt und den Dutch Oven quasi angeschlossen. Wir brauchen einen Backofen. Wir bauen uns ein. Auf den Boden des Dutch Ovens stellen wir jetzt unsere Zwiebelsuppe. Und Deckel drauf. Bitte warten. Nochmal ordentlich angeheizt hat das Ganze dann 15 Minuten gedauert. Wir schauen rein. Wow, liebe Freunde, schaut euch das mal bitte an. Besser geht es nicht. Ich würde sagen, die Zwiebelsuppe ist fertig und kann aufgetischt werden. Kommt mit. Ohne Handschuhe, muss man sagen, ging jetzt in diesem Moment gar nichts mehr. Ja, wir haben es geschafft. Freunde, die kocht hier gerade noch weiter. So heiß ist die. Da werde ich wohl ein bisschen warten müssen. Aber, oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist so schön. Ich freue mich richtig. Juhu. Es ist soweit. Das Baby, die Zwiebelsuppe, ist geboren. Ihr lieben Freunde, das Feuer räuchert noch im Hintergrund und ich möchte euch sagen, die Zwiebelsuppe ist fertig. Und wir werden die jetzt hier, mitten in der Natur, probieren. Oh, der Käse. Die Zwiebeln. Könnte heiß sein. Leute. Das sind die Momente im Leben, wo ich denke, schön. Das schmeckt so gut. Mit der Süße vom Zucker von den Zwiebeln, die Paprika, das Überbackene vom Parmesan, das geröstete Brot. Einfach großartig. Und ihr wart mit dabei. Es gibt nichts Besseres, was man bei diesem Herbstwetter mitten im Sommer machen kann. Grundsätzlich gilt, das will ich euch sagen, wenn euch der Kanal gefällt, lasst gerne ein Abo da. Und wenn ihr die Glocke aktiviert, werdet ihr keines, aber auch gar keines der weiteren Videos verpassen. Ich esse das jetzt hier auf und würde sagen, tschüss, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Dabeisein. Ciao. Lecker. Ey, wollt ihr auch mal? Hier. Leute, ist mir egal. Ich filme mich jetzt beim Essen. Es ist so. Es ist so lecker. Ey, der Parmesan, die Paprika, die Zwiebeln. 100 Punkte. Perfekte Dinner, 10 von 10. Ich sag's euch, da gibt's nichts zu nölen. 1A.
lecker.